Willkommen auf unserer spannenden Entdeckungsreise. Weit außerhalb der Reichweite jedes Teleskops rührt sich etwas Gewaltiges in der Dunkelheit. Einige Wissenschaftler glauben, dass es sich um einen Fremdstern handelt, einen vergessenen Zwilling unserer Sonne, der lautlos auf uns zudriftet. Könnte er der Grund dafür sein, dass Aussterbeereignisse wie ein Uhrwerk ablaufen? Die NASA hat jahrzehntelang gesucht und nichts gefunden, bis seltsame Kräfte an den Rändern unseres Sonnensystems zu zerren begannen. Erwacht eine zweite Sonne, und ist es bereits zu spät, sie zu stoppen. Machen Sie sich bereit für eine Reise ins Unbekannte, wo die Wissenschaft auf die erschreckenden Geheimnisse des Weltraums trifft. Die Theorie der verborgenen Sonne. Stellen Sie sich vor, irgendwo in den kalten, dunklen Weiten jenseits des Pluto könnte eine verborgene Sonne lautlos auf uns zudriften. Einige Wissenschaftler und Theoretiker glauben, dass ein solches Objekt nicht nur existieren könnte, sondern dass es auch eine Rolle bei uralten Katastrophen gespielt haben könnte, wie der, die die Dinosaurier auslöschte. Die NASA hat Jahrzehnte mit der Suche nach diesem mysteriösen, dunklen Stern verbracht, der den Spitznamen Nemesis trägt. Bislang hat sie keine direkten Beweise gefunden. Aber auch ohne eine rauchende Waffe übt irgendetwas da draußen eine seltsame Anziehungskraft aus und stört Objekte, die sich sonst vorhersehbar bewegen sollten. Ein Paradebeispiel? Ein entfernter, gefrorener Körper namens Sedna, dessen Umlaufbahn so stark gedehnt ist, dass es fast unmöglich scheint, sie ohne den Einfluss einer unsichtbaren Kraft zu erklären. Und jetzt wird es noch interessanter. Was ist, wenn diese Kraft nicht nur am äußeren Rand des Sonnensystems lauert, sondern bereits in Bewegung ist und sich unbemerkt nach innen schleicht? Der Name Nemesis ist erschreckend passend. In der antiken griechischen Mythologie war Nemesis der Geist der Vergeltung, kein Freund, sondern ein Bringer des kosmischen Gleichgewichts und der unvermeidlichen Gerechtigkeit. In diesem Fall könnte es kosmische Rache auf planetarischer Ebene bedeuten. Und ja, seit Jahrzehnten wird ernsthaft darüber spekuliert, dass unser Sonnensystem eine zweite Sonne beherbergen könnte. Eine schwache, kalte Schwester unserer Sonne, die so weit draußen steht, dass sie kaum leuchtet. Wenn es sie wirklich gäbe, müsste Nemesis nicht einmal in die Nähe der Erde kommen, um Chaos zu verursachen. Er müsste lediglich an der Oortschen Wolke vorbeifliegen, dem riesigen Halo aus eisigen Trümmern, der unser Sonnensystem umgibt. Stellen Sie sich das vor. Ein langsamer, massiver Stupser. Und plötzlich könnte eine Kaskade von eisigen Raketen, Kometen und Asteroiden auf die inneren Planeten niederregnen. Einfach so, ein kosmisches Billardspiel, bei dem die Erde in der Schusslinie steht. Einige Forscher haben ein merkwürdiges Muster festgestellt. Massenaussterben. Auf der Erde scheinen etwa alle 26 Millionen Jahre aufzutreten. Wie ein Uhrwerk. Das ist erschreckend präzise und deutet möglicherweise auf einen externen Auslöser hin. Könnte Nemesis die verborgene Hand sein, die das tödliche Metronom einstellt? Doch trotz all dieser furchterregenden Möglichkeiten bleibt Nemesis schwer fassbar. Trotz intensiver Suche, von Infrarotteleskopen bis hin zu Deep-Sky-Vermessungen, wurde bisher keine zweite Sonne direkt gesichtet. Sie versteckt sich nicht nur hinter dem Saturn oder in einer gemütlichen Ecke des Weltraums. Wenn sie da draußen ist, könnte es sich um einen roten oder braunen Zwerg handeln, Himmelskörper, die zu kalt und schwach sind, um so hell zu leuchten wie unsere eigene Sonne. Nicht lebendig genug, um den Himmel zu erhellen. Nicht tot genug, um in ein schwarzes Loch zu fallen. Einfach, schwebend. Ich beobachte, wartend. Und Nemesis ist nicht der einzige Name, der in den Hallen der Astrophysik geflüstert wird. Auftritt Tyche. Das klingt freundlich, wie eine Kräuterteemarke. Aber Tyche steht für einen anderen theoretischen Riesen. Einen Gasplaneten, der weit hinter Neptun lauert und massiv genug ist, um die Bahnen von Kometen zu stören und ein stilles Chaos im Sonnensystem zu verursachen. Im Gegensatz zu Nemesis wäre Tyche keine Sonne. Aber ihr Gravitationseinfluss könnte dennoch bizarre Umlaufmuster erzeugen. Kometen, die in verdächtig organisierten Gruppen ankommen, anstatt sich wahllos zu verstreuen, wie man es vielleicht erwarten würde. Irgendetwas steuert diesen Tanz im Weltraum. Und Tyche könnte der unsichtbare Dirigent sein. Und dann ist da noch Sedna, nicht die schelmische Katze ihres Nachbarn, sondern ein einsames transneptunisches Objekt, dessen Umlaufbahn so gestreckt, so seltsam ist, dass die geradezu nach einer Erklärung schreit. Es ist, als ob Sedna von einer massiven, verborgenen Kraft nach außen geschoben wurde. Könnte es ein vorbeiziehender dunkler Stern gewesen sein,
Ein geheimer Riesenplanet oder gibt es eine andere Erklärung, die in der kalten Dunkelheit wartet? All diese Indizien, Sednas wandernde Bahn, die Kometenhaufen, die Aussterberhyphmen, zeichnen das Bild eines Sonnensystems mit einem Schatten, ein Stalker, der sich im kosmischen Nebel versteckt. Doch bevor wir in Panik verfallen, sollten wir bedenken, nicht jeder ist davon überzeugt. Viele Wissenschaftler sind der Meinung, dass die Idee der Nemesis eher zu den fantasievollen Erzählungen gehört, als zu den gesicherten wissenschaftlichen Erkenntnissen. Schließlich erlangte die Theorie erstmals in den 1980er Jahren Popularität, zu einer Zeit, als unser Wissen über die äußeren Grenzen des Sonnensystems weit weniger detailliert war. Auch heute, trotz besserer Technologie, gibt es noch keine schlüssigen Beweise. Einige Skeptiker vermuten, dass es sich bei dem Aussterbezyklus um einen reinen Zufall handeln könnte. Oder dass er durch andere irdische Faktoren wie vulkanische Aktivitäten oder Verschiebungen in der Umlaufbahn des Planeten verursacht wird. Nicht jede Katastrophe braucht einen kosmischen Bösewicht, betonen sie. Trotzdem ist das Muster schwer zu ignorieren. Und da man davon ausgeht, dass die Hälfte der Sterne in der Milchstraße stellare Begleiter haben, stellt sich eine beunruhigende Frage. Warum sollte unsere Sonne anders sein? Wenn Nemesis existiert, wird sie vielleicht erst in Millionen von Jahren erscheinen. Aber wenn es real ist, dann ist es bereits da draußen. Es bewegt sich lautlos und unsichtbar und zieht die Fäden des Schicksals von den Rändern des Weltraums aus. Die gute Nachricht: wir haben Zeit. Die schlechte Nachricht: das Universum sendet nicht immer eine Warnung. Viele Wissenschaftler halten die Idee eher für Science Fiction als für eine wissenschaftliche Tatsache. Das ursprüngliche Konzept stammt aus den 1980er Jahren. Und raten Sie mal, es wurde noch immer nicht gesichtet. Immer noch kein zweites Sonnenselfie. Einige Experten bezweifeln sogar den Zeitpunkt des Aussterbens. Vielleicht ist das ganze Muster von 26 Millionen Jahren gar kein Muster. Vielleicht sind es Krankheiten. Vulkane oder die Erde macht einfach ihr Ding. Nicht jede Katastrophe braucht einen kosmischen Bösewicht. Trotzdem sind die Zahlen unheimlich. Und wenn die Hälfte der Sterne in unserer Galaxie einen Begleiter hat, warum sollte es bei unserem anders sein? Wenn er da draußen ist, wartet er nur ab, hat es nicht eilig, treibt nur dunkel und ruhig dahin. Die gute Nachricht: wenn es ihn wirklich gibt, wird er nicht in den nächsten Millionen Jahren vorbeikommen. Die schlechte Nachricht: das bedeutet nicht, dass wir sicher sind. Das verbleibende Geheimnis: der Weltraum hat noch viele andere Möglichkeiten, Ihnen den Tag zu vermiesen. Sonneneruptionen, Gammastrahlenausbrüche und abtrünnige Planeten. Es ist, als würde man mit verbundenen Augen durch ein Minenfeld laufen, und dies ist nur eines der vielen Dinge, auf die wir treten könnten. Aber vielleicht liegen wir falsch. Vielleicht hat es nie existiert. Vielleicht war es nur ein seltsamer mathematischer Zufall. Oder vielleicht ist es immer noch da draußen und schleicht langsam auf uns zu, nur außer Sichtweite. Du musst nicht in Panik geraten. Schau einfach weiter nach oben. Und wenn wir eines Tages einen zweiten Sonnenaufgang sehen, dann kennen wir wenigstens den Namen des Unruhestifters. Es gibt einen Grund, warum diese Theorie nicht still und leise sterben wird. Die Menschen lieben Muster. Und wenn man diese Aussterbeereignisse aneinander reiht, kommt einem die Mathematik zu ordentlich, zu sauber vor. Dieser Rhythmus hat etwas Verdächtiges an sich. So als würde das Universum alle paar Dutzend Millionen Jahre einen Alarm auslösen. Und wenn dieser klingelt, wird etwas ausgelöscht. Das sind nicht nur Gute-Nacht-Geschichten für Wissenschaftsnerds. Die Theorie hat ihren Weg in Lehrbücher, Denkschriften, Late-Night-Radio, Verschwörungsblogs und Gespräche beim Abendessen gefunden. Sie ist pikant genug, um den Leuten Angst zu machen. Und vage genug, um nicht völlig abgetan zu werden. Niemand hat seinen Job verloren, weil er daran geglaubt hat. Aber viele haben mit den Augen gerollt, als das Thema aufkam. Es gibt etwas an dieser möglichen zweiten Sonne, das zwischen Wissenschaft und Märchen lebt. Was die Theorie am Leben erhält, sind nicht nur Kometen oder Sedna oder sogar Tyche. Es ist die große kosmische Frage: werden wir beobachtet? Gibt es da draußen etwas mit einer langsamen, stillen Umlaufbahn, das sich nur zu erkennen gibt, wenn es an der Zeit ist, die Gemüter zu erregen? Man hat sich schon Schlimmeres ausgemalt, aber das hier bleibt hängen, weil es nicht um Außerirdische, Zeitreisen oder Magie geht. Es ist nur ein böser Mitbewohner, den wir noch nicht bemerkt haben. Wenn sich das dramatisch anhört, denken Sie daran, dass es hier nicht um Weltraumhorror geht. Es geht um Ehrlichkeit im Weltraum. Eine gefährliche Realität.
Das Universum ist uns keine Stabilität schuldig. Die Erde ist ein weicher, nasser Stein, der in einer kosmischen Schießbude schwimmt. Wir haben so lange überlebt. Aber das Glück reicht nur bis zu einem gewissen Punkt. Wenn es durchschlägt, gibt es kein Feuerwerk und keine Reden. Nur Kometen, Wolken, Staub und Stille. Bis dahin ist das alles Spekulation. Der Gedanke an eine zweite Sonne mit schlechten Absichten kehrt immer wieder wie ein Lied, das man nicht mehr aus dem Kopf bekommt. Du summst es, du ignorierst es, dann hörst du es wieder und es fühlt sich real an. Astronomen werden weiter beobachten, Teleskope werden weiter jagen und vielleicht wird eines Tages etwas Rotes und Ruhiges ins Blickfeld blinken. Wenn es soweit ist, wird der Countdown nicht mit Lärm beginnen. Er wird mit Zahlen, Berechnungen, Orbitalkarten und vielleicht einer langen, schweren Pause beginnen, bevor jemand flüstert, was sie alle denken. Es ist wieder da. Bis dahin, genießen Sie die Ruhe. Genieße den ruhigen Himmel. Aber denkt dran, nichts bleibt ewig ruhig. Die NASA hatte eine Aufgabe, ein Auge auf den Himmel zu werfen. Und jetzt starren sie auf etwas, das dort nicht sein sollte. Der stille Verfolger der NASA. Es ist groß, es leuchtet und es kommt auf uns zu. Nein, es ist kein Raumschiff. Es ist etwas Schlimmeres. Eine Möchtegern-Zweitsonne. Das macht ihn unerreichbar für normale Teleskope. Wenn er nicht viel leuchtet und sich nur langsam bewegt, wird er zum perfekten Stalker, der ungesehen lauert, aber aus dem Schatten heraus Chaos stiftet. Die Gravitationseffekte sind die einzigen wirklichen Spuren, die sie hinterlässt und die ihre Anwesenheit andeuten, ohne jemals ans Licht zu treten. Wenn eine verborgene Sonne Chaos verursachen kann, was gibt es dann noch da draußen, das darauf wartet, die Dinge durcheinander zu bringen? Die NASA hat Satelliten auf dieses Problem angesetzt. In den 80er Jahren durchleuchtete das IRIS-Projekt den Himmel im Infrarotbereich, in der Hoffnung, eine schwache Wärmesignatur dieses kosmischen Gespenstes aufzuspüren. Nichts. Spätere Missionen wie 2MES und WISE wurden mit besserer Ausrüstung erneut versucht. Immer noch keine Spur. Während der ganzen Suche war Nemesis so still wie ein Grab. Diese Stille hat die Wellen nicht gestoppt. Allein der Gedanke an Nemesis ließ die Astronomen ein wenig in Panik geraten. Plötzlich wurde uns klar, dass sich unser Planet in einer kosmischen Schießbude befand. Erdnahe Objekte, Asteroiden, Kometen und was sonst noch in der Nähe schwebt, wurden zum Staatsfeind Nummer 1. Nicht, weil sie neu waren, sondern weil wir endlich akzeptierten, dass sie Teil eines wiederkehrenden Albtraums sein könnten. Die NASA startete das Programm zur Beobachtung erdnaher Objekte, um diese Weltraumfelsen aufzuspüren. Sie begannen, Listen zu erstellen. Riesige Listen. Tausende von Objekten wurden katalogisiert und verfolgt wie Verdächtige auf einer Verbrechertafel. Einige sind harmlos, andere sind ein bisschen zu nah an der Erdumlaufbahn. Bei einem Asteroiden, Apophis, dachte man einst, er sei auf Kollisionskurs. Panik machte sich breit. Dann kam die Erleichterung, als die Wissenschaftler erkannten, dass er uns verfehlen würde. Knapp. Der knappe Ausgang löste eine Welle der Planung aus. Denn wenn der nächste Felsen uns nicht verfehlt, brauchen wir mehr als nur gekreuzte Finger. Ablenkungsstrategien sind gefragt. Der Double Asteroid Redirection Test, DART, war der erste Schlag der Menschheit. Die NASA schickte im Jahr 2022 eine Raumsonde auf den Asteroiden Dimorphism. Das Ziel explodierte nicht, aber seine Umlaufbahn änderte sich. Das war genug. Es bewies, dass wir einen Felsen von der Größe eines Fußballstadions bewegen können, wenn wir die Zeit dazu haben. Aggressivere Ideen beinhalteten nukleare Vorrichtungen, eine Detonation in der Nähe des Asteroiden, um ihn durch die Schockwelle vom Kurs abzubringen. Das Problem dabei ist, dass der Asteroid zerbrechen und ein großer Einschlag in eine Reihe kleinerer Einschläge verwandelt werden könnte. Trotzdem wird es erforscht, denn wenn der Weltraum zuschlägt, muss man alle Optionen auf dem Tisch haben. Die Vereinten Nationen machten ernst. Agenturen wie ION und SMPEG wurden gegründet, um Bedrohungen auf globaler Ebene zu bewältigen. Sie agieren wie ein kosmisches Notfallteam. Wenn sich etwas in diese Richtung bewegt, sind sie diejenigen, die die Alarmglocken läuten und zum Handeln auffordern. Alternative Theorien, Shiva und Planet 9. Nemesis selbst mag ein Gespenst sein, aber es hat die Art und Weise, wie die Erde über Gefahren denkt, verändert. Wir halten nicht mehr nur nach verirrten Kometen Ausschau. Wir starren in die Tiefen des Weltraums und suchen nach allem, was dort nicht sein sollte. Mysterious Orbits, unerklärliche Muster, die Art von Bewegungen, die keinen Sinn ergeben.
Einige Wissenschaftler verwarfen die Nemesis-Idee zugunsten einer wilderen Variante. Sie gaben der Sonne die Schuld. Unser Stern sitzt nicht still. Er wackelt durch die Galaxie und taucht manchmal in dichtere Regionen ein. Wenn die Sonne durch die dichte Mitte der Milchstraße taucht, könnte sie ganz von allein Kometen aus der Oortschen Wolke herausschlagen. Diese Idee, die sogenannte Shiva-Hypothese, stellt die Sonne sowohl als Lebensspenderin als auch als gelegentliche Zerstörerin dar. Andere lehnten sich an eine neuere Obsession an. Planet 9, kein Stern, sondern ein Planet, der viel größer als die Erde ist und hinter Neptun lauert. Irgendetwas zerrt an fernen Weltraumfelsen und biegt ihre Bahnen auf seltsame Weise ab. Planet 9 könnte daran schuld sein. Es ist zwar nicht Teil der Nemesis-Geschichte, spielt aber in der gleichen Spukgegend. Ob es nun ein Schurkenstern, ein versteckter Planet oder unsere eigene Sonne ist, die Probleme verursacht. Eines ist klar: Die Erde ist nicht so sicher, wie wir dachten. Der Weltraum ist nicht leer. Es ist geschäftig. Und es erinnert sich. Astronomen arbeiten immer noch daran, den gesamten Aufbau der äußeren Bereiche unseres Sonnensystems zu kartieren. Sie versuchen, die unsichtbaren Hände zu finden, die diese eisigen Geschosse steuern. Jedes Mal, wenn ein Teleskop etwas entdeckt, das in die falsche Richtung wackelt, steigt die Neugierde. Aber Angst ist nicht immer schlecht. Sie weckt die Menschen auf. Regierungen finanzieren neue Missionen. Wissenschaftler bekommen mehr Werkzeuge. Kinder fangen an, vom Weltraum zu träumen, anstatt sich mit dem Untergang zu beschäftigen. Jede Theorie, selbst die wackeligen, trägt dazu bei, dass wir unseren Platz in der Galaxie besser verstehen. Jeder Asteroid, den wir finden, jeder Orbit, über den wir plaudern, bringt uns dem Seelenfrieden einen Schritt näher. Aber egal, wie viel wir entdecken, das Unbekannte bleibt immer. Nemesis mag nicht real sein, aber die Gefahr, die sie darstellt, ist sehr real. Und sie ist immer da. Eine zweite Sonne klingt dramatisch, aber es geht nicht um Licht. Es geht um Schwerkraft. Störung. Das Chaos versteckt sich in der Kälte. Wenn es da draußen ein Objekt gibt, etwas Massives und Verborgenes, muss es nicht leuchten. Es muss nur zur falschen Zeit an der richtigen Schnur ziehen. Keine Sirenen, keine Countdowns. Nur ein stiller Besucher, der die Erde daran erinnert, dass wir im großen Spiel des Weltraums nicht immer die Karten in der Hand haben. Und wenn dieser Besucher immer näher kommt, dann tickt die Zeit. Einer der größten blinden Flecken ist der Raum zwischen den Planeten. Die verborgenen Gefahren in Erdnähe. Dieser dunkle Ozean ist voll von wandernden Fels- und Eisbrocken. Die meisten sind harmlos, aber einige sind es nicht. Jedes Jahr werden neue Objekte entdeckt, die seit Jahrzehnten unter dem Radar treiben. Das Beängstigende daran ist, dass einige von ihnen die Erde nur um Haaresbreite verfehlen. Unsere Ortungssysteme haben sich zwar verbessert, sind aber noch lange nicht perfekt. Teleskope auf der Erde können nur das beobachten, was am Nachthimmel zu sehen ist. Die Hälfte des Himmels bleibt also vom Sonnenlicht verdeckt. Objekt, die sich aus Richtung der Sonne nähern, können völlig unentdeckt bleiben. Das ist kein Vielleicht. Das ist bereits geschehen. Sie suchten überall und fanden nichts, bis etwas ohne Vorwarnung auftauchte. Im Jahr 2013 explodierte ein Meteor über Chelyabinsk, Russland. Er kam von der blinden Seite. Sonnenbeschienener Himmel. Keine Warnung, keine Warnungen. Nur ein Blitz, ein Knall und Tausende von zerbrochenen Fenstern. Der Felsen war nur 20 Meter breit. Stellen Sie sich vor, es wären 200 gewesen. Um nicht mehr überrascht zu werden, fordern die Astronomen neue Instrumente. Weltraumgestützte Teleskope wie NEOSEM, die Near-Earth Object Surveillance Mission, sollen das auffangen, was den Bodenoskopen entgeht. Sie beobachten den gesamten Himmel, Tag und Nacht, auch wenn die Sonne im Weg ist. Einige Leute drängen auf noch extremere Ideen. Teleskope auf dem Mond, auf Asteroiden montierte Observatorien, sogar Frühwarnbojen im Weltraum. Klingt teuer? Ist es auch. Aber fragen Sie jemanden, der für die Katastrophenplanung zuständig ist. Vorbeugen kostet immer weniger als aufräumen. Stellen Sie sich Folgendes vor. Du liegst unter den Sternen und denkst, dass dort oben alles ruhig und friedlich ist. Aber draußen in der Dunkelheit ist der Weltraum alles andere als ruhig. Es stellt sich heraus, dass etwas Großes auf dem Weg zu uns sein könnte. Und nein, es ist weder ein Komet noch ein Raumschiff. Es ist ein ganzer Stern. Nicht unsere Sonne, sondern eine andere. Ein Einzelgänger. Ein Wanderer. Einer, der sich an keine Regeln hält. Damals sah es niemand kommen.
Unsere Vorfahren jagten wahrscheinlich Mammuts oder malten an Höhlenwände, ohne den Stern zu bemerken, der an ihnen vorbeirauschte. Aber dieser Vorbeiflug könnte die Oortsche Wolke aufgewirbelt haben. Eine riesige Hülle aus eisigen Überresten von der Geburt des Sonnensystems. Wenn man sich mit der Oortschen Wolke anlegt, schüttelt man im Grunde eine Schneekugel voller tödlicher Kometen. Einige dieser eisigen Kugeln könnten auf die Erde zufliegen. Nicht gut. Wissenschaftler glauben, dass die Oortsche Wolke der Ursprung der wirklich weit entfernten Kometen ist. Sie wissen schon, die nur alle paar Millionen Jahre vorbeiziehen und wie ein kosmisches Feuerwerk über den Himmel schießen. Und wenn ein Einzelgängerstern zu nahe vorbeikommt, kann er mit seiner Schwerkraft an diesen Kometen zerren und sie auf uns zufliegen lassen. Und nicht nur einen oder zwei, eher ein galaktisches Ping-Pong-Spiel. Und es ist nicht nur die Oortsche Wolke, die in Gefahr ist. Außerdem gibt es noch den Kuipergürtel, den kühlen Ring hinter Neptun, der voller gefrorener Felsen und vergessenem Weltraumschrott ist. Auch hier könnte ein gefährlicher Stern sein Unwesen treiben. Er könnte Dinge aus ihrer Umlaufbahn werfen oder sogar Neptun und Uranus durcheinander bringen. Wenn sich das wie der Anfang eines schlechten Science-Fiction-Films anhört, dann ist es auch so. Das Schlimmste daran ist, dass diese Art von Absturz nicht selten ist. Es kommt öfter vor, als man denkt, nur nicht immer mit dramatischen Folgen. Unsere Galaxie ist wie ein riesiger Flipper und die Sterne stoßen öfter zusammen, als man denkt. Normalerweise ist das keine große Sache, aber hin und wieder kommt einer ein bisschen zu nahe. Der knifflige Teil besteht darin, diese stellaren Einzelgänger zu erkennen, bevor sie vor der Tür auftauchen. Sie folgen keinen vorhersehbaren Routen. Ihre Wege drehen und verschieben sich dank des chaotischen Gravitationstanzes, der überall in der Galaxie stattfindet. Es ist, als würde man versuchen zu erraten, wohin ein betrunkenes Eichhörnchen als nächstes rennen wird. Die Wissenschaftler müssen also komplizierte Modelle anwenden und nahegelegene Sterne im Auge behalten, um herauszufinden, wer in diese Richtung unterwegs sein könnte. Und es geht nicht nur darum, die Erde zu verteidigen. Die Untersuchung dieser Schurkensterne gibt uns Aufschluss darüber, wie Sterne und Planeten entstehen und manchmal auch auseinanderfallen. Einige dieser Wanderer könnten ein ganzes System von Planeten hinter sich herziehen, wie ein kosmischer Wu-Hall. Andere haben vielleicht alles bei einem gewaltsamen Bruch mit ihrem Heimatsternsystem verloren. Es ist chaotisch da draußen. Wenn ein Fremder anklopft. In gewisser Weise erzählen diese wandernden Sterne eine Geschichte, die sowohl faszinierend als auch ein wenig melancholisch ist. Einst waren sie Teil eines pulsierenden Sternensystems und wurden in die weite Leere der Galaxie hinausgeworfen, ohne Ziel und ohne Weg nach Hause. Doch trotz ihrer einsamen Reise bieten sie uns wertvolle Lektionen darüber, wie sich Sterne bewegen, wie die Schwerkraft das Universum formt und wie empfindlich unsere Position im All wirklich ist. Aber keine Sorge, das ist kein Grund zur Panik, aber es ist ein Grund, neugierig zu bleiben. Denn wenn es etwas gibt, woran uns das Universum immer wieder erinnert, dann ist es, dass gerade dann, wenn alles ruhig zu sein scheint, etwas Unerwartetes passieren kann. Stellen Sie sich einen Moment lang vor, dass plötzlich eine zweite Sonne an unserem Himmel auftaucht. Nicht warm und einladend wie unsere eigene, sondern weit entfernt. Kalt und beunruhigend. Ihre bloße Anwesenheit könnte das empfindliche Gleichgewicht des Sonnensystems stören, Kometen auf Wanderschaft schicken, Planeten vom Kurs abbringen und die ruhige Gelassenheit des Weltraums in plötzliche Aufregung versetzen. Aber die Entdeckung eines Schurkensterns ist nicht so, als würde man einen Nachbarn in die Einfahrt fahren sehen. Diese Reisenden kündigen ihre Ankunft nicht mit blinkenden Lichtern oder Warnschildern an. Sie bewegen sich lautlos, ohne Scheinwerfer oder Signale, und driften mit völliger Gleichgültigkeit durch die Galaxie. In vielerlei Hinsicht ist es so, als würde jemand mitten in der Nacht in ihr Haus eindringen, nur dass dieser Besucher größer ist als 1 Milliarde Erden. Die Verfolgung dieser kosmischen Drifter erfordert außerordentliche Anstrengungen. Wissenschaftler setzen leistungsstarke Teleskope, umfangreiche Himmelsdurchmusterungen und komplexe mathematische Modelle zur Beobachtung des Himmels ein. Sie schauen sich nicht nur an, wo sich die Sterne befinden, sie berechnen auch, wohin sie sich bewegen werden und kartieren mögliche Pfade, die Jahre oder sogar Jahrhunderte in die Zukunft reichen. Doch trotz all unserer Technologie gibt es einen Haken. Oft bemerken wir die Ankunft eines Schurkensterns erst, wenn er sich bereits auf den Weg gemacht hat. Ihre Flugbahnen können sich unvorhersehbar drehen und verschieben.
beeinflusst durch die Anziehungskraft von schwarzen Löchern, dichten Sternhaufen und sogar dunkler Materie selbst. Was in einem Jahr harmlos aussieht, kann sich im nächsten Jahr dramatisch verändern. Und das Timing ist eine weitere Herausforderung. Selbst wenn Astronomen etwas Ungewöhnliches entdecken, braucht es Zeit, um es zu überprüfen. Die Daten müssen doppelt geprüft, die Unterlagen durchgesehen und die Ergebnisse bestätigt werden. Wenn die Öffentlichkeit davon erfährt, könnte sich ein Besucher bereits den äußeren Rändern unseres Sonnensystems nähern und die eisigen Gefilde der Oortschen Wolke aufwühlen. Und denken Sie daran, es ist nicht nur ein einziger gefährlicher Stern, dem wir begegnen könnten. Unsere Galaxie ist voll von ihnen. Einige sind schwach und kaum sichtbar. Andere sind so massiv, dass sie mit ihrem Vorbeiziehen ganze Sonnensysteme verändern können. Sie sind da draußen, wandern lautlos umher und formen die Galaxie auf eine Art und Weise, die wir gerade erst zu verstehen beginnen. Die eigentliche Frage ist also vielleicht nicht, ob ein einzelner Komet, Planet oder Stern die Erde bedroht, sondern ob wir die ganze Zeit ein größeres kosmisches Muster übersehen haben. Was denken Sie? Könnte das Universum verborgene Besucher beherbergen, die jenseits der Reichweite unserer Teleskope auf uns warten? Teilen Sie uns Ihre Gedanken in den Kommentaren mit. Und wenn Ihnen dieser tiefe Einblick in die Geheimnisse des Weltraums gefallen hat, vergessen Sie nicht, uns zu mögen, zu abonnieren und auf weitere Beiträge zu warten.